Es ist unglaublich, was wir gerade erleben und was los ist und wie viel geschimpft wird, wie laut gerade diese Wahlkampfphase ist. Kein Wunder, die nächste Bundestagswahl, die steht in Deutschland schon vor der Tür. Und da frage ich mich, wie ist das, Umgang mit Fehlern? Wie schaffen wir das? Wie gehen wir überhaupt mit Fehlern so um, Fehlern von anderen? Aber wisst ihr, was ich mir immer wieder denke? Wenn alle so laut schreien und die Finger auf die anderen zeigen, was sie da so alles falsch machen, gerade auch Politiker und Politikerinnen, dann zeigt ja ein Finger auf die anderen, oder auch zwei, aber alle anderen Finger zeigen ja auf sich selber dann auch. Ich finde es immer so eine Sache, anderen die Fehler vorzuhalten und gar nicht auf die Idee zu kommen, dass wir auch selber Fehler und Schwächen haben. Klar, wir stehen ja nicht so im Rampenlicht da wie viele Politiker und vielleicht fällt es dann auch nicht so stark auf deswegen. Aber es ist natürlich leichter zu verweilen dabei, wie schlimm und böse die anderen sind. Aber bin ich wirklich so viel besser? Wenn wir ehrlich sind, haben wir doch alle mit unseren Fehlern und Schwächen zu kämpfen. Oh je, was war das denn jetzt gerade? Ich war richtig frustriert, weil ich in einer Sache nicht vorankam und am Ende hatte ich keine Geduld mehr. Dann ist der Ton gekippt und das hat jetzt gerade die andere Person am Telefon abbekommen. Und jetzt sitze ich hier und denke mir, das war doch die Sache überhaupt nicht wert. Warum konnte ich eigentlich nicht ruhig bleiben? Ja, es gibt so vieles, was im Alltag immer wieder schief läuft. Wir bekommen es nicht hin. Wir erleben uns begrenzt in großen und kleinen Dingen. Hindernisse von außen oder auch von uns selber, also von innen. Wir sind oft schwach und tun dann Dinge, die wir überhaupt nicht wollen. Was mache ich jetzt mit all dem? Auch mit dem eigenen Anteil an Schuld. Es ist wohl eine der unbequemeren Wahrheiten, manchmal vielleicht sogar eine harte Erkenntnis, dass wir für das, wie es in unserem Leben läuft oder auch nicht läuft, dass wir selbst dafür verantwortlich sind. Wir können das nicht einfach auf andere schieben und ihnen die Schuld geben, obwohl das manchmal viel einfacher wäre oder verlockend wäre. Aber wir sind nicht alleine dabei, zum Glück. Da gibt es noch jemand anderen an unserer Seite. Das ist unsere Chance, weil wir dadurch eine der schwersten Lektionen im Leben lernen, ein echtes Know-how im Umgang mit Defekten und Fehlern. Denn da gibt es einen interessanten Vorgang. Gott sieht mich ja immer noch groß. Jesus bleibt an meiner Seite. Und wenn ich gefallen bin, wenn ich irgendwelche Trümmer vorzuweisen habe, dann sammelt Jesus das sozusagen alles ein und hilft mir, wieder aufzustehen. Ich muss ihn nur darum bitten. Ja, das tut gut, dass wir im Scheitern nicht allein sind. Sonst wäre es doch ein bisschen schwer auszuhalten. Der Pater Kentenich hat im KZ Dachau ein Gebet formuliert. Da heißt es: Wir sind so arm und schwach und bloß. Du machst erhaben uns und groß. Also das ist die Verbindung mit Christus. Wenn wir uns ganz schwach erleben, verbinden wir uns mit ihm und sind unendlich wertvoll dadurch. Unsere Schwachheit ist eine Brücke zur tieferen Verbindung mit Christus. Wenn wir das in unser Lebensgefühl integrieren, dann leben wir anders. Also ich habe das Lebensgefühl, ich packe das jetzt nicht und sage, Jesus, bitte hilf mir. Und er macht mich erhaben und groß und gibt mir dadurch eine Antwort auf meine Grenzerfahrung. Das macht mich innerlich gelöst und frei. Unsere Grenzerfahrung, das ist sozusagen ein Seil, das uns die Verbindung mit Christus sichert. Egal was war, er bleibt da. Klar, wir sind verantwortlich, wenn bei uns etwas nicht gut läuft. Aber wir dürfen das nicht damit verwechseln, dass wir meinen, wir müssten perfekt sein. Denn einen Anspruch haben wir ehrlich gesagt oft an uns selber. Wir meinen, ich muss doch
Aber nein, wir müssen das ja nicht. Schwächen haben wir alle und Dummheiten machen wir auch alle. Und das macht unser Leben irgendwie schön. Diese Erfahrung unserer Grenzen bewahrt uns echt auch vor Hochmut. Manchmal geht es einfach zu sehr um unser Ego, um unseren Ehrgeiz, um das, was wir können und leisten sollten. Und dann wird jeder Fehler zum Drama, also zum kleinen Weltuntergang, als ob davon unser Wert abhängen würde. Mir sind da mal ein paar Gedanken aus einem Vortrag richtig hängen geblieben. Wir werden uns doch bitte nicht einbilden, dass die paar kleinen Dummheiten, die wir fabrizieren, das Konzept unseres Gottes von uns nachhaltig verderben könnten. So wichtig werden wir uns hoffentlich nicht nehmen. Darum der Gedanke, du Gott schaust mich an und findest mich gut, weil du mich gemacht hast. Der liebe Gott ist das sozusagen seiner Ehre schuldig, dass er uns gut findet, denn wir sind ja aus seinen Händen hervorgegangen. Ich lasse mich von ihm anschauen und er lächelt. Und ich schaue mich mit ihm an und ich lächle auch und sage, das ist eigentlich wahr. Mit etwas Mut können wir sein, wer wir möchten. Mit noch etwas mehr Mut können wir sein, wer wir wirklich sind. Es braucht also Mut, unsere Grenzen zu akzeptieren. Wenn wir solche Grenzerfahrungen aushalten lernen, dann lernen wir auf unsere Schwäche hinzuschauen, ohne das große Zittern zu bekommen. Ja, wir lernen, Christus in unserer Mitte zu erleben, und zwar so tief, dass die Frage nach äußeren Erfolgen gleichsam an seelischem Gewicht verliert. Das ist dann nicht mehr so wichtig und am Ende steht sogar eine gewisse Heiterkeit. Und man fängt an, über sich selbst zu lächeln. Wie gut tut es uns bei diesem Üben, wenn wir auf Maria schauen. Wenn wir ihr Bild anschauen, dann lächelt sie. Und davon leben wir. Wir leben vom Strom ihres Lächelns, von dem, was von ihr ausgeht und was uns trägt. Gott war groß in ihr. Und es war überhaupt nicht schlimm, dass sie eben ein begrenzter Mensch war. Er hat sie groß gemacht. Meine Seele preist die Größe des Herrn. Ihn zu preisen, mitten in unserer Schwäche, das können wir von ihr lernen. Und das wünschen wir euch und uns. Macht's gut!